Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. SP16 meldet sich zum Dienst. Standort? Wölferpark. Biggie. Oberster Paco meldet sich zum Dienst, Sir. Der Kari ist nicht. Der Kari ist nicht. Kari, meinst du nicht eine Gitarre langt? Soll der hure Pop am Boden da. Ist der Kari gewesen? Und jetzt Kaffee. Und auch noch. Schau da. Einfach Kiki. Wo? Da auf der Säule. Ich liebe sie. Boah, ich bin gleich genau mit der besten Frisur da drin. Ja, ich weiß auch nicht. Grüß euch, mein Name ist Paco, ich bin neu. Ich wollte nur kurz sagen, es ist mir eine Ehre, bei euch zu arbeiten. Hey Paco, du bist so hübsch. Danke. Mach ich auch noch Ansprache, Jungs? Können wir nachher rummachen? Ja, können wir. Welcher von denen ist mein Chef? Er muss nicht tot, das weiss ich. Keine. Guten Morgen miteinander. Guten Morgen. Guten Morgen. Dolly! Ja, kurz, jetzt schmeckst du es. Penis. Wir hören nichts. Die besprechen sich immer zuerst und dann fangen sie an. Interessant. Darf ich alles notieren? Also, guten Abend miteinander. Danke vielmals, sind ihr so zahlreich erschienen. Ganz am Anfang wollte ich gerade das grösste Thema, denke mal, vom Abend ansprechen. Und zwar ist es so, ich habe meinen Posten als Kommandant abgegeben. Ja, was? Ich werde ab sofort nicht mehr bei der Polizei tätig sein. Ich werde mich da anders orientieren. Genau. Die Stelle wird vorübergehend mal der Tom übernehmen. Dann wird Eine er sie Frage. am besten machen. Ich habe eine Frage. Ja. Warum möchten Sie unbedingt gehen? Hat diverse Aspekte. Also zum einen bin ich schon relativ lang da. Klar, es ist immer abwechslungsreich, ich wollte jedoch auch mal ein bisschen etwas anderes kennenlernen, jobmäßig. Ja, genau. Und dann ist es halt auch, es braucht sehr viel Zeit. Ich habe gemerkt, ich habe fast keine Freizeit mehr. Darum, ja. Gut, dann kommen wir jetzt eigentlich noch zum schönen Teil. Und zwar zum einen Bonuszahlungen und zum anderen Beförderungen. Genau. So, dann gehen wir stehen und dann kommt einer nach dem anderen. Genau. Zuerst einer nach dem anderen. Soprano. Also, ey Jungs, ich bin erst gewesen. Hä? Alles gut, mach Mach einen gut. Clip. Hey, geil, sicher. Genau. Vier. Erst. Genau. Dann einen Moment. Oder geht der vorne kann doch ein bisschen. Sorry, ich bin ein bisschen zu breit. Gut, dann der nächste. So, Gut. gibt es hier auch etwas gratis? Nein. Okay. Tut ihr auch anständig parkieren, bitte. Hä? Da vorne, aber da vorne, nein, da vorne gibt es Parkplätze und dann bitte Münze rein tun. Nein, nein. Und dann Münze rein tun, hä? Nicht einfach gratis parkieren. Hä? Ich einfach mal so Auge zudrücken. Ich habe auch gesehen, dass ich den Beamten nicht abgeschlagen habe mit dem Schlagstock. He? Was will der hier? Was wollen Sie? Wollen Sie in den Knast gehen? Hey, nein, sie bringen mich rauf zu Toilette. Also, Anzeige, wer? Oh, Dann den direkt für verhaften! Stopp! Stopp! Hure kriminelle Schweine, die verdecken, oder was? Das gibt's ja nicht. So. Hure kriminelle, hure Ausländer sicher. Warte, ich will vorne hocken. Ich muss vorne einsteigen, ne? Wegen dem Funk, wenn Sie meine Sprache verstehen. Ma, Ab, ja, aussteigen, du hast hinten hocken, komm. So, wieso musst du dich immer mitnehmen? Was willst du eigentlich von mir? Mein Auto. Was ist mit deinem Auto? Hey, wo ist er jetzt? Ah, ein Auto bekommen. Ah, da haben wir einen Fall. Einmal Hände aufrecht. Sofort Hände auf, du Wichser, oder ich knall ab! Ich dreh durch am Nacken! Nehmen Sie vorläufig fest. Ja. Lach noch einmal, lach noch einmal. Ich haut jetzt ab. Halt oder schießen! Erste Warnung. Halt oder schießen! Zweite Warnung.